Mir zugeschaltet ist es Jürgen Hart von der CDU. Er ist der außenpolitische Fraktionssprecher der Partei. Willkommen, guten Morgen bei Welt. Herr Hart, es steht den Deutschen nicht zu, darüber zu befinden, wer Präsidentschaftskandidat in den Amerika wird. Und trotzdem an Sie die Frage, tun sich die Demokraten aktuell einen Gefallen damit, daran festzuhalten, an der immer wiederkehrenden Behauptung, Feststellung des amtierenden Präsidenten, ich kann das und ich bin der Beste? Guten Morgen, Herr Du. Ich glaube, zunächst einmal stimmt das, was der Bundeskanzler gesagt hat. Die Politik, die Joe Biden macht in der Außen- und Sicherheitspolitik gegenüber der Ukraine, auch innerhalb der NATO, ist ja einwandfrei. Daran haben wir nichts auszusetzen. Das war ein guter Gipfel unter seiner Führung. Die Frage der amerikanischen Präsidentschaftskandidatur der Demokraten ist ja nicht zu Ende für den Fall, dass Joe Biden tatsächlich verzichtet, wieder zu kandidieren. Denn dann kommt ja sofort die Diskussion auf, ist er denn in der Lage, die nächsten 6 Monate das Amt des Präsidenten auszuführen? Dann gibt es die nächste Hatz, nicht gegen seine Kandidatur, sondern gegen seine Präsidentschaft. Und dann wird es möglicherweise an einen Punkt kommen, an dem tatsächlich Kamala Harris Präsidentin der Vereinigten Staaten von Amerika wird. Denn das wäre ja automatisch der Fall, wenn der Präsident sagt, ich verzichte auf mein Amt. Und damit wäre die demokratische Kandidaturenfrage entschieden. Denn gegen eine amtierende demokratische Präsidentin Kamala Harris ins Rennen, einen anderen Kandidaten ins Rennen zu schicken, das halte ich für ziemlich unwahrscheinlich. Deswegen stellt sich nach der Frage, ist Joe Biden bereit zur Kandidatur oder in der Lage zur Kandidatur, automatisch die Frage, wenn er das nicht ist, ist er dann in der Lage, die nächsten 6 Monate Präsident zu sein? Und ich glaube, das ist die eigentliche Klippe, an der die Demokraten stehen. Und deswegen tun sie sich so schwer. Herr Hart, lassen wir mal Personalien sein. Schauen wir mal auf das, was da bewirkt, besprochen und auch beschlossen wurde auf diesem NATO-Gipfel. Marschflugkörper für Deutschland. 2026 sollen die kommen. Es gibt auch Kritik an dieser Entscheidung. Der Beginn eines neuen Wettrüstens, sagt zum Beispiel die Linke. Das ist natürlich eine ziemlich absurde Sicht der Dinge, wenn man bedenkt, dass wir Verträge hatten in Europa, die ganz konkret solche Waffen aus Europa entfernt haben. Wir erinnern uns an das große Abkommen zwischen Gorbatschow und Ronald Reagan, dem amerikanischen Präsidenten, und dem russischen, damaligen sowjetischen Generalsekretär. Diese Verträge sind gebrochen worden von Putin, der zum Beispiel entsprechende Raketen, die in dieses Reichweitenfenster hineingehen, in Königsberg stationiert hat. Deswegen glaube ich, im Sinne der Abschreckung ist es richtig, dass auch wir Russland zeigen, dass wir in der Lage wären, solche Waffen im Zweifel einzusetzen. Als Abschreckung natürlich nicht unsererseits zuerst, aber für den Fall, dass wir angegriffen werden würden. Wir versuchen trotzdem das Gespräch fortzuführen, haben gerade so ein bisschen Tonschwierigkeiten. Das bitte ich zu entschuldigen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Die Russen sehen das natürlich, und das war ja auch nicht anders zu erwarten, etwas anders. Die sprechen auch von einer Provokation und drohen gar mit einer militärischen Reaktion. Wie muss man denn damit umgehen? Diese Drohgebärden aus Russland kennen wir ja auch in anderen Zusammenhängen. Ich glaube, Russland hätte eine Möglichkeit zu erklären, dass sie solche Waffen, die sie ja bereits besitzen, aus Europa zurückziehen, so wie das ja in dem Abkommen aus den 80er Jahren vereinbart ist. Und dann könnte man vielleicht auch auf der NATO-Seite darüber reden, auf eine solche Stationierung zu verzichten. Aber den ersten Schritt des Bruchs der Friedensordnung in Europa hat nun mal Russland unternommen mit dem Angriff auf die Ukraine und mit der Stationierung von Raketen, die in dieses Mittelstrecken-Raketenfenster hineinreichen von ihrer Reichweite her. Und insofern ist der Zug in Moskau. Ich glaube im Übrigen, dass Putin selbst genau weiß, dass am Ende des Tages die NATO sich durch seine Drohgebärden nicht beeindrucken lässt, sondern dass das eher was ist für die eigene Galerie. Jürgen Hart war das, der außenpolitische Fraktionssprecher der CDU. Recht vielen Dank für das Gespräch, Herr Hart.